Hallo zusammen, da ist Crown Cletus oder Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Hoffentlich seid ihr schön der vierte Advent am Geniessen. Es geht ja nicht mehr lang bis Weihnachten. Ein kleines Geschenk auch von meiner Seite. Ihr könnt euch vielleicht noch an das Gran Turismo 6, ups, Unboxing erinnern. Viel weiter bin ich noch nicht gekommen als das Unboxing. Ich habe es weder eingelegt noch gezockt. Komme leider einfach nicht dazu. Und anstatt das Teil bei mir zu verstauben, möchte ich das gerne verschenken. Die, die Interesse haben am Gran Turismo 6, hier, Geburtstagsedition, ihr habt ja das Video eventuell gesehen, meldet es in den Kommentaren. Ihr könnt einfach einen Kommentar reinschreiben, GT6, und dann tue ich dir das irgendwie morgen auch schon auslosen. Dann kann ich es morgen nämlich noch auf die Post bringen und dann bekommt ihr das sogar noch am 24. Wir sind noch nicht ganz fertig mit dem Geschenk. Passend zur grünen Farbe im Hintergrund ist ja auch noch ein Game in der grünen Verpackung. Das Assassin's Creed 4 Black Flag für die Xbox One. Ich bin ja auf der PS4 am Spielen und auch wenn ich es noch so gerne noch einmal würde durchspielen, ist es so, dass ich das vermutlich nicht wieder machen, weil ich nicht dazu komme, und darum, es ist noch wirklich fixfertig eingepackt, habe das zur Xbox One dazu bekommen und möchte es auch gerne verschenken. Da könnt ihr einfach ein AC4 in die Kommentare schreiben, wenn ihr das Game möchtet. Ist natürlich nur sinnvoll, wenn ihr die Xbox One auch besitzer, würde ich sagen. Also, entweder ein GT6 in Kommentar oder ein AC4 und dann tue ich das dann morgen. Hoffentlich komme ich dazu. Ja, das werde ich schon einrichten können. Dann verlosen. Also, macht's gut, schönen Sonntag, ciao zusammen.